Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V10. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V10 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit dem Motor oder den Bürsten hinweisen. Oft entstehen solche Geräusche, wenn sich Schmutz oder Haare im Inneren festsetzen. Ignorierst du diese Geräusche, kann es zu ernsthaften Schäden führen, die eine teurere Reparatur nach sich ziehen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette und eventuell einen kleinen Pinsel, um Schmutz zu entfernen. Zuerst solltest du sicherstellen, dass der Dyson V10 vom Stromnetz getrennt ist. Drehe die Schrauben an der Gehäuseunterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher heraus. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren, damit du sie später wieder verwenden kannst. Nachdem du das Gehäuse geöffnet hast, kannst du den Motor und die Bürsten leicht lokalisieren. Überprüfe die Bürsten auf Verwicklungen und entferne gegebenenfalls Haare mit der Pinzette. Wenn du den Motor siehst, achte darauf, dass keine blockierenden Teile vorhanden sind. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Um den Motor zu entfernen, musst du einige Steckverbindungen vorsichtig abziehen. Hierbei ist es wichtig, sanft vorzugehen, um die Kabel nicht zu beschädigen. Nachdem du den Motor entfernt hast, kannst du den neuen Motor einsetzen, indem du sicherstellst, dass alle Verbindungen festsitzen und keine Kabel im Weg sind. Überprüfe vor dem Schließen des Gehäuses, ob alle Teile richtig eingesetzt sind und keine lose Teile vorhanden sind. Schließe das Gehäuse wieder und ziehe die Schrauben fest, aber übertreibe es nicht, um das Material nicht zu beschädigen. Denke daran, die Geräusche deines Dyson V10 regelmäßig zu überprüfen, um ähnliche Probleme in Zukunft zu vermeiden. Halte die Bürsten und Filter sauber, um die Lebensdauer deines Geräts zu verlängern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.